Wir sind es gewöhnt, eigentlich vor allen Dingen über die Probleme und Defizite unserer Städte zu reden. Und das auch durchaus zu Recht. Aber das verdeckt doch sehr den Blick darauf, dass unsere Städte auch ganz, ganz viele Lösungsmöglichkeiten anbieten. Und genau das möchte diese Ausstellung anregen. Wir haben auch die Konzeption der Ausstellung zusammen mit den Mitgliedern gestaltet. Und es erschien in der Diskussion, dass es bestimmte, sagen wir mal, Megatrends oder Überthemen gibt, die dieses Thema soziale Stadt stark beeinflussen. Allen voran der Klimawandel, aber auch die Digitalisierung oder auch die steigende Divergenz zwischen Arm und Reich. Das Thema der Nachhaltigkeit ist natürlich ein Riesenthema und es ist auch eins, was man schwer mit einzelnen Maßnahmen in irgendeiner Art und Weise lösen oder beeinflussen kann. In Wahrheit wird wahrscheinlich die Stadt des 21. Jahrhunderts viel mehr durch die vielen Einzelinitiativen entstehen. Und das war mit ein Grund, warum wir dann auch dieses Biennale-Format gewählt haben. Im Grunde genommen kann man das als eine Art von Querschnitt betrachten hier. Was wird in den Büros der Mitglieder der Akademie der Künste eigentlich gemacht zu dem Thema? Wie platzieren sich die Autoren innerhalb der Gesamtdiskussion? Welche Wege bieten sich an? Diese Ausstellung ist aufgebaut wie eine kleine Stadt mit kleinen individuellen Architekturen, die zwar ein kohärentes Gesamtbild abgeben, aber doch letztlich Einzelbeiträge sind. Und die Besucherinnen und Besucher sind aufgefordert, durch diese Stadt zu flanieren, neugierig zu sein und sich ihren eigenen Weg zu suchen. Die Beiträge sind sehr divers. Das geht mit dem Maßstab los. Es gibt Beispiele, die schauen auf größere städtebauliche Zusammenhänge. Und es gibt andere, die gucken quasi auf den Einsatz von Materialien. Zum Beispiel diejenigen, die alternative oder manchmal auch alte Baustoffe wiederentdecken. Es gibt auch solche Beiträge, die dafür plädieren, vor allen Dingen mit dem zu arbeiten, was wir in den Städten schon vorfinden. Gerade aktuell eine große Rolle spielt die soziale Frage in unseren Städten. Und die hat sehr viele Komponenten auch. Das fängt an mit der Bodenfrage. Sie reicht aber weiter mit der Art des Wohnungsbaus, auch bis hin zu der Frage, wie schaffen wir eigentlich lebendige Städte, vielseitige Städte, tatsächlich auch interessante und attraktive Städte. Eine wichtige Botschaft ist, wir müssen diese Thematik Grün und Freiraum nicht nur jetzt im Sinne der gesellschaftlichen Benutzbarkeit, sondern auch als wirklich klimatisches, großes Thema dieses Jahrhunderts neu denken. Wenn Sie sich hier in dieser Halle umschauen, dann werden Sie kein Patentrezept finden, sondern eigentlich eine große Vielfalt von Potenzialen, Möglichkeiten, Ideen und Fragen. Die Stadt wird immer eine Art von Collage sein, eine Gleichzeitigkeit von vielen unterschiedlichen Ideen. Und das ist ja auch, was die Stadt so interessant macht, dass man auf Dinge stößt, die man gar nicht erwartet, die neue Zusammentreffen, aus denen sich auch neue Situationen ergeben. Und das sollte sich in der Architektur auch widerspiegeln.